कितने सारे आपके प्यार में गुजारे। Ja, schee, dass ihr do seid. Mei, unbedingt muss ich mit euch. Oh, mei, ich bin ja, was soll ich sagen, nachdem ich ja doch oft recht unruhig bin und mich auch manchmal fast ein bissel gehen lass, möcht ich sagen, hab ich mir sagen lassen, Beruhigungstee. Ich brauch unbedingt einen Beruhigungstee. Und ich hab mir jetzt einen gekauft. Ich hab mir einen Beruhigungstee gekauft. Time to relax. Weil jetzt bin ich so aufgeregt, wie der schmeckt. Oh, mei, so ein schöner Beruhigungstee. Ich mach mir jetzt eine Tasse und dann schau, ob der was hilft, gell? Puh, ich weiß jetzt auch nicht. Also ich merk nix. Kannt ich mich schon wieder, ha? Kannt ich mich schon wieder aufregen? Beruhigungstee und dann hilft dir nix. Jetzt hab ich mich so gefreut, dass ich ruhiger wär und na, ha? So ein Dreck. Was tu ich denn jetzt? Muss ich mir was anderes überlegen. Ah, regt mich das was auf. Ah, ich hab's, ich hab's. Von wegen mit Wasser aufgießen. Das Zeug muss rauchen. Oh, der wirkt. Ja, leck. Der biegelt da Falten raus aus der Legend. Oh. Ein Beruhigungstee. Super Sach.